Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Bevor ich mich zur Ruhe gebe, ich Händ und Herz zu Gott erhebe. Bevor ich mich zur Ruhe gebe, ich Händ und Herz zu Gott erhebe. Ich sage Dank für jede Gabe, die ich von dir empfangen habe. Aber ich sage Dank für jede Gabe, die ich von dir empfangen habe. Und habe ich beleidigt dich, verzeih mir es Gott, ich bitte dich. Und habe ich beleidigt dich, verzeih mir es Gott, ich bitte dich. Ich beleidigt dich, verzeih mir es Gott, ich bitte dich. Dann schließe ich froh die Augen zu, dein Engel wacht ja, wenn ich ruhe. Maria, liebste Mutter, mein, o lass mich dir empfohlen sein. Maria, liebste Mutter, mein, o lass mich dir empfohlen sein. Und du, mein Heiland, Jesus Christ, der du mein Gott und alles bist. Und du, mein Heiland, Jesus Christ, der du mein Gott und alles bist. Und deine Wunden schließt mich ein, dann schlafe ich ruhig, keusch und rein. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobter Jesus Christus in Ewigkeit. Amen.